So, herzlich willkommen zurück. Wir haben bei Part 8 aufgehört. Nein, wir fahren bei Part 8 weiter. Übrigens haben die Skorpionenschlüssel habe ich mal da reingelegt, weil ich glaube nicht, dass wir den jetzt in nächster Zeit brauchen. Und sonst säckeln wir halt schnell zurück. Und gehen speichern. Jetzt schnell schauen, vielleicht kann ich da noch irgendwie etwas Munitionsmäßiges. Ich denke nicht. Nein. Nope. Nichts solches. Ja, muss noch etwas rein tun. Dann gehen wir wieder los. So. Das tut mir leid. Oh, ist das mühsam. Warum? Was macht denn die da die ganze Zeit? Können wir hier noch irgendetwas? Da ist noch der Krähenschlüssel. Ja, gut, okay. Nein, da können wir nicht. Warum muss jetzt da bei durchgesäckelt? Weiß ich auch nicht. Das spielt noch keine Rolle. Gehen wir halt hier raus. Ah, das liebe ich. Das ist so richtig Resident Evil. Auch wenn es zwar viele Leute gibt, die sagen, nein, das ist nicht Resident Evil, das hat mit Resident Evil nichts zu tun, keine Monster, keine Zombies, nur so blöde Monster, mi. Habe ich in einem vorderen Teil schon gesagt. Die Monster waren in Teil 6 eine Vorstufe gewesen. Und das hier ist jetzt halt eine Weiterentwicklung davon und ich habe das Gefühl, die Bakers haben irgendwie etwas Capes damit zu tun. Fragt mich nicht was, aber irgendwie kommt mir die Kleine da, die wir auch schon gesehen haben im Video von Dings, sehr bekannt vor. Und vielleicht ist es einfach auch nur eine Kopie. Hello. Gefällt mir nicht hier. Einfach, dass ich das auch noch erwähnt habe. I don't like it. Pflänze. Nehmen wir natürlich alles mit. Aber es ist schon cool gemacht, also grafisch. Hat sich da Capcom wirklich etwas bieten. Da wirklich alles zusammen. Ich habe das halt geliebt, da wo man auch in diesen Dings, es ist wirklich schon, auf dem Gamecube habe ich es einmal noch gehabt, und jetzt habe ich es auf der Playstation wieder die Remastered-Version vom Ace, und da ist die Grafik, also jetzt vom Grafik, vom Feeling her, etwa gleich. Ich gehe jetzt da rein. Ah, danke. Safe Room. Ja, vielleicht. Okay. Okay. Das ist dann auch das Heil und da. Antike Münze. Oh. Wir haben kein weiteres Tape gerade. Im Moment. Mein Körper fühlt sich immer seltsamer an. Auch ich werde bald wie Mom und Dad sein. Es ist alles ihre Schuld. Sollte ich weglaufen? Nein. Unmöglich. Wenn sie das merkt, wäre es aus. Die Frau, mit der sie gekommen ist, Mia, sie weiß etwas. Wenn ich das Serum hätte, könnte ich mich heilen. Ich muss mehr herausfinden. Okay. Da kann man vermutlich Münzen rein tun. Okay, ja, klar. Kein Tape, immer noch nicht. I get it. Steroide. Cool. BH haben wir schon gesehen. Defekte Pistole. Was nutzt mir denn die? Ah, okay. Deponieren wir jetzt mal da rüber. Kraut brauchen wir im Moment keins, haben wir genug. Angriff, Münze. Was ist jetzt das gewesen da? Oh. Schade, haben wir jetzt die andere schon verbraucht. Schlechte Entscheidung, hä? Lass mich raten. Scheiße. Fehler. Fehler gemacht. Fehler gemacht. Steroids increase. Ah, okay. Stabilize. So, Übung abgebrochen. Ich fange nochmal da an, weil ich vorhin einen Fehler gemacht. Und dann kann man das hier auch so gut hier weiterfahren. Ich kann einfach das ganze Husten rausschneiden. Obwohl, das kann ich nicht verhindern. Ja, wieder ein Matsch und nochmal rein. So. Okay, sind wir da nochmal, he? Weil ich habe vorhin ein bisschen vergeigt, weil eigentlich kann ich nicht. Magnum interessiert mich im Prinzip, ist da wirklich nicht? Interessiert mich im Prinzip nicht, das haben wir ja alles schon gesehen. Obwohl, also noch einmal ein Münzeli, okay. Das gleiche wie vorher natürlich. Das Teflon BH. Das nehmen wir dann näher. Defekte Pistole muss ich noch mal auflesen. Die geht da rein verräumen. So. Jetzt haben wir da 5 antike Münzen. Das heisst, wir bekommen für das Stabilisierer. Wenn ihr dann könnt lesen, was da steht. Entschuldigung. Was steht euch da? Verb, Speed. Ich weiß nicht, dann ist der Stabilizer plötzlich nur noch schnell. Moment, aber ja, das ist zu tief. Das sieht man nicht. Ich nehme die Steroids mal auf. Nein. Das gibt eine Höllenschneiderei da. Ich hatte einen längeren Hustanfall gehabt, das hätte ich natürlich nicht müssen schauen. Ich habe ja da zuletzt noch die Steroide genommen. Ja. Ist halt nicht so gäbig. Jetzt müssen wir die natürlich auch gerade nehmen. So. Ja. Okay. Mal schauen, ob so eine Kiste rumliegt. Kann ich den... Was kann ich mit denen? Das habe ich noch nicht begriffen. Die kann ich aber hier jetzt nicht brauchen. Das schon. Ja. Hier? Ja. Das Ding so creepy Stuff müssen. Ja. Aber für was kann man einen Kühlschrank auftun, wenn es nichts drin hat? Das gibt's doch gar nicht. Das ist nur das Zeichen für zuzutun. Tja. Schon wieder ein Hustanfall. K, leider. Ich tue jetzt da mal speichern. So. 15 Schuss Pistolenmunition. Machen wir noch ein bisschen stärkere Munition schnell gerade. Okay, können wir nicht. Gut, schade. Auch egal. Kräutchen müssen wir noch nicht alle mitnehmen. Hey, das da. Stark und schwach. Das brauchen wir noch nicht. Ah, so, gehen wir doch mal raus. Du lebst noch. Du bist der Erste, der es so weit geschafft hat. Also was soll ich für dich machen? Hilft mir das, hier rauszukommen? Ja, hör mir genau zu, Ethan. Meine Familie und ich. Unsere Körper sind kontaminiert. Ich kann hier nicht weg, ehe ich es nicht aus mir rausbekomme. Und das Gleiche gilt für Mia. Kann man es rausbekommen? Wir brauchen das Serum. Das sollte es, was immer es ist, aus dem Körper kriegen. Wenn es dafür noch nicht zu spät ist. Okay, und wo ist es? Wenn ich das wüsste, wäre ich schon lange weg. Aber ich habe eine Ahnung, dass meine Mutter etwas davon irgendwo im alten Haus aufbewahrt. Also wenn wir es bekommen, kann ich Mia helfen und wir kommen hier weg? Genau. Und ich auch. Das alte Haus ist nah beim Wasser. Kannst es nicht verfehlen. Okay. Ich hoffe, du wirst mit meiner Mutter fertig. Deine Mutter? Pass auf. Die suchen nach dir. Die Vater habe ich leider, ja. Was macht das da eigentlich? Ich habe keine Ahnung. Was das bringt. Das macht da einfach nichts. Keine Ahnung. Was? Pillen. Okay. Schnell die Gruppe, möchte ich kombinieren mit einem Kräutchen. Das Psychotonikum. Verteidigungsmünze. Ja, ist ja gleich. Schatzfoto. Ist ja gut. Oh. Gut. Keine Ahnung, ne? Das Zeug lasse ich mal gehen. Ich will vielleicht plötzlich etwas finden, was könnte nützlich sein. Aber Moment mal. Sorry, jetzt muss ich gleich nochmal schauen, weil die huere Münzen lassen mich nicht in Ruhe da. So viel Zeug über Verteidigungsmünzen. Strapazierfähig. Sollte doch das da hier drin gehen? Dann sollte ich doch können. Nicht, okay, gut, dann halt nicht. In dem Fall braucht es da speziell etwas. Okay. Egal, können wir. Wo ist denn das Schöne? Nur Krähen. Puh. Ich habe noch nie die Luft so fest angehalten oder so viel angehalten wie hier. Da. Unglaublich. Ein kleines Horrorspiel. Oh, Soundkulisse, es ist ganz verreckt. Der lässt mich einfach so rein. Okay. Okay. Es speichert dazwischen. Das heisst, was geht hier ab? Alter. Scheint. Nee. Nee. Ah. Wow, Alter. Oh. Hey! Schläft's? Hau ab jetzt! Ich verschwende doch nicht Munition an dich! So, ich von Anfang an niedermachen. Achte. Ach. Ach, die Schnurre. Ich muss das Bild anschauen. February 8, 1802. Nett. Ich nehme da gescheiter die Waffe für. Ja, genau. So wäre das gegangen, hä? Das ist so ein klassischer Resident Evil Move. Stick und dann, je nachdem, Tasten drücken, dass er schnell die Hinteren dreht. Oder schnell kehren. Ich kann mir vorstellen, beim VR wird es dem da relativ gut schlecht. Wieso glaube ich, dass das da ganz schlecht ist, wenn wir jetzt dort durchgehen? Kann ich mich da ducken? Ein bisschen nur. Ah, nicht gut. Fick dich doch. Haben wir halt hier. Ja. Ach Mann. Was züchtet der hier die ganze alle zusammen da? Sie ist oben, geh nicht hoch. Ja, wir gehen selbstverständlich rauf. Nein, hau ab! Ich will doch keine Schrottkugeln verbrauchen da. Hure Scheissdreck. Abfahren! Abfahren! Ich. Hey! Der nervige Scheissviecher. Das ist super. Das alte Haus nach dem Serum durchsuchen. Oh. Ah, was? Ah, okay. Okay. Oh, Rätsel. Oh, leer. Ah, okay. Das haben wir natürlich noch nicht. Das müssen wir da raus. Ah. Okay, das sieht interessant aus. Brennergriff. Sehr schön. Ich nehme das jetzt schon mit. So. Louisiana, hä? Ach, ein Rucksack. Oh, hoho, okay. Wow. Der wusste, was es war. Übrigens, seid mir nicht böse. Excuse, schon wieder ein Cut. Nein. Ich habe einen Cut gemacht, weil es hat mir die Nase gebissen und gekostet. Seid mir nicht böse, wenn ich nicht alles sammle. Ich bin nicht der Sammler, ich finde es auch nicht cool, ich will einfach das Spiel spielen. Sammeln ist nicht mein Fall, also absolut nicht mein Fall. Wir noch schnell ein paar Minuten und dann werden die Folge auch schon wieder durch. Das ist ein bisschen Glauer, ich weiss. He? Das brauchen wir. Jetzt nehmen wir gerade den Brennstoff vor, weil ich kann mir vorstellen, dass wir da gewisse Nester und so damit können kaputt nehmen. Nicht? Hm? Ja, was? Ein Pistolengriff? Pistole? Nein, nicht. Das wäre lustig. Oh. Nee, was? Ja, also jetzt komme ich nicht nachher. Das ist ein Brennergriff, aber kannst du gleich nicht brauchen. Hä? Kraftstoff für den Brenner. Brennergriff. Was? Flammengranaten. Nervengiftgranaten. Das ist auch typisch Resident Evil. Ob man es jetzt glaubt, aber nicht. Es ist tatsächlich so. Resident Evil hat ging Nervengift und Flammengranaten-Zeug gehabt. Das ist ein Klassiker. Aber ich checke nicht, warum ich das jetzt nicht kombinieren kann. Was brauche ich, etwas noch mehr? Ich komme nicht nachher. Kann ich mit dem da? Nicht? Oh, okay. Hallo? Was? Ah, okay, ja, vielleicht ein Feuerzeug oder so brauchen wir noch, hä? Haben wir da etwas? Haben wir nicht. Nehmen wir mal so ein Döschen von denen mit, weil man weiß ja nie. Mia, das kennen wir, zwei Erste Hilfe, Erste Hilfe. Okay, was für Zeit das ist? Okay, ist gelbe Zeit. Ach, scheiß drauf. Gesund vom Hafen gehen und dann von Arznei mit über den hin und her und hin und her. Das ist genau die ganze. Ja. 2, 3. Okay. Oh, Schießpulver. Haben wir zu viel Munition? Haha, wir haben zu viel Munition. Okay, das kommt zurück. Die zwei lassen jetzt noch da, weil vielleicht plötzlich finden wir noch das Teil, das wir vielleicht bräuchten, für das zu brauchen. Okay, jetzt gehen wir noch schauen. Wieso hast du das nicht? Ah, okay, es ist. Ja, ich brauche wahrscheinlich tatsächlich ein. Oh. Kann ich mit nichts kombinieren. Ja, das bringe ich schnell zurück. Ich habe nicht gerne zu viel Zeug bei mir. Aber jetzt brauche ich das Schwarzpulver gerade wieder. Das kann ich nämlich auch kombinieren. Und ups. Oh nein, excuse. Seich. Schwarzpulver kombinieren. Schwarz, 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 schwarz. Schießpulver. Schwarz, ja, ist das gleiche. Wahrscheinlich, ja? Excuse. Da bin ich wieder. So, drei, so, oh, ganz, ja, super, ja, oh. Munition, du, ja, oh. Wenn wir das speichern, nö, wenn wir nicht, doch, wenn wir, bis später, oh ja, dann sind wir wieder zurück da, ja. So, jetzt gehen wir da mal schauen, da, gell? Jetzt gehen wir da schauen, wo. So, okay. Das habe ich so mal gemacht, weil es so nach war, natürlich. Weiss irgendjemand noch, wo die Spinnending war? Ich weiss es nicht mehr. Ich habe keine Ahnung. Wow! Nein! Geht nicht! What heiß! Ich bin verklopft, Gott vertelle. Was kommen raus, so blöde Scheissviecher? Nervige. Dummy! So nervige, komm! Ha, oh, ja! Mal hören, der tönt irgendwie wie so eine. Ja, oh, ah. Oh, ja. Nicht, immer noch nicht. Scheissdreck, zwei Schüsse verbraucht. Zwei Schüsse verbraucht. Und für was? Sag es gar nicht. Hallo? Ha! Halt! Festbrennstoff. Festbrennstoff. Ah, geil. Das heisst. Dass wir noch das Feuerzeug brauchen. Haha. Ah, was ist das herrlich. Oh. Oh. Flintenmunition. Dietrich, immer leider. Ah, das ist ein bisschen schade, dass jetzt so wenig Dietriche da ging. Ja klar, ich schieße mit einer Schrotflinte, es passiert nichts. Nein. Ah, Scheiße. Komm. Ja, oh, ja, komm. Ja, oh. Super. Super, Schmiede, super. Du machst ein lustiges Geräusch, wie ein Vogel. Du Sau! Komm! Komm! Durch mein Wirbelwind-Angriffsverfahren kommt keine grusige grosse Dietrich. Psychopharmaka. So, Dietrich ist super, weil mit Dietrich bringen wir auf die Schublade und da ist ein Feuerzeug drin. Haha! Ha. Oh, das war mein eigener Schatten gewesen. Herrlichst. Das Feuerzeug ist sicher da drin. Nein, das ist einfach ein Schrank. Tja, ehrlich gesagt bin ich jetzt gerade ein bisschen an. Jetzt muss ich jetzt schnell überlegen. Das ist nichts. Da hat es nichts. Schlucken wir mal. Opa, schlucken wir mal das Pilleli. Gucken, vielleicht finden wir noch etwas mehr. Oh, da aussen hat es noch etwas. Guck jetzt. Wenn ich die Pille nicht hätte. Scheisspulver. Scheisspulver. So, das ist perfekt. Die Pistolenmunition können wir wechseln, weil da haben wir von denen viel mehr als von den anderen. Und wenn ich jetzt da durchrenne, dann killen wir die da nicht. Okay. Kurbel fehlt. Schade. Mal da rüber. Ha, stopp. Fuck dich. Eine Brenndüse hat gefehlt, nicht das Feuerzeug. Ja, also, sorry, wie... Oh, ja, du, ja. So. Ah, jetzt habe ich gar nicht geschaut, ob wir da noch mehr Zeug haben. Aber eine Kurbel wäre noch gäbig, gut, wenn wir so dabei sind. Dun, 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 dun. I'm on fire! Das ist nichts. Gar nichts. Okay, also jetzt gehen wir mal auf Insektenjagd. Und zwar in diesem Raum. Dun, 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 dun. So. Nicht gerade übertreiben mit Verbrauchen. Bam. Damn. Not bam, damn. Oh. Jetzt haben wir ein Brandbömbele gemacht. Das ist super. Kann jetzt die da. Ja, das ist gut, aber. Ja, okay. Yes, awesome. Ba-dun, dun, dun. Okay. Ja, so ist das Zeug gleich leer, hä? So ist gut. Tararara. Ah, cool. Ein Durchgang, wo ich gar nicht runter will. Ich weiß auch nicht, warum, aber ich will da nicht runter. Ethan? Ethan? Bleib weg. Erzähl kein Mist mehr, Mia. Ich will Antworten. Ich weiß. Ich weiß. Du hast recht. Und ich wollte es dir ja sagen. Aber ich kann mich nur an wenig erinnern und der Rest ist einfach weg. Daddy schimpft? Was dagegen, wenn ich mir Mami kurz ausleihe? Steh da nicht nur so rum! Tu etwas! Ethan, Hilfe! Verdammt. Der andere nicht mehr wieder ein verdammt übrig. Ja, die falsche Munition gebraucht. Köder. Wie viel ist denn da drin? Oh, das gibt's doch nicht. Jetzt kann ich den Seich nicht mitnehmen, den ich unbedingt müsste haben. Gut, egal. Stopp! Ja, okay. Jetzt in dem Fall müssen wir halt doch tatsächlich zurück. Ja, gehen wir halt. Gibt's doch nicht. Bleib draußen! Verdammt! Nee. Nee. Nee, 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 nee. Ah. Was brauchen wir für dich? Schrotwurf oder was? Hm? Ah ja, es sind Granaten. Ja, doppel. Es sind ja Granaten. Entschuldigung. Stirb! Hey, langsam! Sicher, sie sind hure aggressiv, Alter. Ja, was ist der? So. Fuck off! Puff! So geil. Wie ein kleines Feuerwerk. So. Oh. Puff. Das ist super. Das ist super. Du so. Ah. Nein, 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 nein. Fick dich. Was geht mit denen ab? Verfluchtes Arschloch! Zeig dich! Nein. Alter Mann, Scheiße. Kann ich runter? Nein, schade. Kann ich rüber? Nein, schade. Ist dich interessiert? Spinnst du eigentlich? Du bist doch nicht ganz normal. Die besiegen wir auch nicht, hä? Oder wie es aussieht. Da bist du! Nimm's, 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 nimm's! Oh, Kuseli! Hab ich lassen sollst hier raus! Sie gehört mir! Was frecht sie jetzt, oder was? Schon so eine nervige Sautante, ehrlich. Was ist der Gross da? Oh, ich möchte gerne da durch, wenn es gut geht. Das ist eben grusig. Nein, ich mag die Granaten nicht werfen, ich weiß genau, dass es nichts nützt. Geronimo! Safe Room! Fick dich! Fick dich! So, hier machen wir einen Cut. Weil die andere bringen wir mit dem Feuerlöscher. Ja, vielleicht mit dem Feuerlöscher, wer weiß, bringen wir es mal kaputt mit dem Feuerlöscher. Mit dem Flammenwerfer nicht zu Boden. Wie wir die zu Boden bringen, sehen wir dann in einer anderen Folge. Macht's gut, bis gleich.